Willi! Willi, wo bist du? Willi! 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 Wo steckst du? Was für ein rauschendes Fest! Aber, oh, es wird ja schon dunkel. Daran habe ich bereits gedacht und alles in die Wege geleitet. Keine Sorge, meine liebe Schwester, Maya wird euch begleiten. Sie findet alle Wege, auch im Dunkeln. Mit ihr könnt ihr sicher nach Hause. Maya hat mein volles Vertrauen. Aber, wo ist sie denn, Frau Kassandra? Ich weiß nicht. Kein Grund für düstere Stimmung, Majestät des Dunkelten. Na und? Ich bin doch da und zum Abflug bereit. Alle Sinne geschärft. Nun gut, wozu hat man schließlich Wachen? Fliegen wir also ab ohne Maya? Auf ein Bienenwiedersehen? Auf Wiedersehen, liebe Schwester. Keine Sorge, Schlacker ist eine furchtlose Wache. Nun, Schlacker, wo geht es lang? Über das Mohnfeld. Guten Flug. Ach, mir wäre doch lieber Maya wäre dabei. Willi! Wo steckst du nur? Willi! Oh! Aufwachen, Willi! Was? Pass bloß auf! Die Oberbiene sucht dich zum Wabenschrubben. Was? Warum das denn? Na, weil du dich verdrückt hast. Also versteck dich. Ich muss jetzt nämlich weg die Königin nach Hause bringen. Willi! Ne? Maya! Warte, Maya! Ich komme lieber mit. Maya, da bist du ja. Wo hast du denn gesteckt? Es tut mir ganz doll leid, Majestät. Komme ich etwa zu spät? Ist ihre Schwester schon abgeflogen? Ja, das ist sie, Maya. Keine Sorge, wenn sie an der großen Eiche vorbeifliegen, dann sind sie zu Hause, bevor es ganz dunkel ist. Aber sie sind über das Mondfeld geflogen. Aber das dauert viel länger. Oh nein, das schaffen sie nie. Ich fliege ihnen nach, so schnell ich kann, Majestät. Ich hole sie ganz bestimmt ein. Nee, warte auf mich, Maya. Willi? Ich denke, du hast nachts immer Angst. Ein altes Bienensprichwort sagt, die Angst im Dunkeln ist mir Schnuppe, solange ich keine Wabe schruppe. Haben wir uns etwa verflogen, Schlacker? Oh nein, Majestät. Meine zögerliche Haltung ist nur Ausdruck äußerster Angst. Ich meine Achtsamkeit. Doch ohne Sonne ist es nicht einfach. Och, Schlacker. Ich schlage vor, dass wir lieber die Nacht hierbleiben. Was? Oh, wie unerfreulich.